Der Rubin von Ilse Franke Oehl Du edler Stein, Blutstropfen der Erde, Du leuchtender, reiner, heißer Rubin! Du funkelst lichtklar wie Tau auf Rosen, Und ich fühle deine verborgenen Kräfte, Deine tiefe Verwandtschaft mit dem uralten, Urstarken Wesen der Erde. Und ich liebe das Herz, das dir gleicht, Das feste, reine, leuchtende Herz, Mit dem edlen Feuer, den tiefen, erdnahen Kräften, Das die Sonne aufsaugt, sich gleichmacht Und schöner zurückstrahlt.